2016 durch den Deutschen Musikwettbewerb. Wir haben beide Stipendium gewonnen, also wurden beide Stipendiaten. Ja. Und genau, und also der Preis ist, dass man dann ganz viele Konzerte durch ganz Deutschland spielt, aber im Ensemble, und man bekommt dann eine Liste von all die anderen Stipendiaten und da muss man sich irgendwie selbst muss man sich matchen. Ja, genau, ja. Und dann, ja, und in dem Jahr gab es, ich glaube, so Cello, Gesang, Trompete, Orgel, Gitarre oder sowas. Tuba, ja. Mhm. Also ja, und dann Gesang, Gitarre, da war ich sehr froh, dass das also ich dachte gleich, dass ich eigentlich gerne mit Gitarre Liederabende machen würde. Und als dann diese Liste kam von den Leuten, die noch frei sind, guckte ich da irgendwie drüber und dachte irgendwie, ach Mensch, Jessie Flowers, das klingt irgendwie nett. Hab da mal angerufen und ja, war er durchaus bereit, sich mit einer Sängerin einzulassen. Also wir haben schon ein paar Ideen gehabt. Also wir haben 2 Programme in der letzten Saison vorbereitet und dann hat Julia auch ein bisschen geguckt und sie hat in ihrer Bibliothek, wo sie war, irgendwie gesehen, dass ein Tilman Hopstock ganz viel bearbeitet hat für Gitarre. Ja, wer ist das? Lili gute Bearbeitung. Und zu der Zeit war ich tatsächlich bei Tilman Hopstock in Darmstadt. Hat sehr gelacht. Ja, genau. Und also wir haben dann sehr viele Bearbeitungen von ihm einstudiert, also von Brahms, also jetzt Debussy, Schubert auch und ja, was weiß ich, also sogar mehr. Und ja, da muss man schon natürlich sehr viel bearbeiten. Also die Bearbeitungen von Tilman zum Beispiel sind also für seine Hände quasi geschehen. Ich meine, natürlich, jeder Gitarrist soll das spielen können und die funktionieren so. Aber ich habe auch sehr viel geändert eigentlich. Also sehr viel, also es ist quasi noch eine andere Schichte von Interpretation. Also man hat dieses Glück gehabt, so fantastisch irgendwie ausgebildet worden zu sein, so viel gelernt zu haben, so viel Input. Und dann wird man irgendwie aus der Hochschule rausgekippt in dieser Welt und muss irgendwie erstmal gucken, wie das so funktioniert und was selbst in einem ist, was so die ganz besonderen Visionen sind, die man so hat. Ich finde, es ist halt super wichtig, deine eigenen Ohren und Augen und Gefühle zu vertrauen. Und weil man kann nicht irgendwie nur denken, okay, er hat jetzt so und so viele Wettbewerbe gewonnen und diese Professoren finden ihn toll und so. Und deshalb man kann auch diese Autoritäten nicht nur vertrauen. Also man muss echt einfach gucken, okay, was gefällt mir, und ja, es ist sehr leicht, irgendwie alles zu machen, was eine Figur dir sagt, aber man muss auch irgendwann mal selbst gucken, nein, ich möchte es so machen, auch wenn jemanden, der mehr Erfahrung hat und älter ist, das nicht so toll findet oder sowas, oder ja. Ein Tiefpunkt für mich war, als ich glaube, ich war 17 und ich hatte
technische Probleme, also Haltungsprobleme. Und das war sehr schwierig, weil schon als ich 12, 11 war, dachte ich, ja, ich möchte Musiker sein, Gitarrist sein. Und dann mit so 17, gerade also vor dem Studium zu merken, es kann nicht so weitergehen. Dann habe ich versucht, das zu ändern und es hat einfach wehgetan, die Gitarre zu spielen. Und dann dachte ich in dem Moment, nein, wieso mache ich das jetzt? Ich gebe einfach auf. Und ja, das ist schon heftig, sowas zu erleben, aber ich habe auch sehr viel dadurch gelernt. Noch ein Witz zum Abschluss? Hat einer von euch einen guten Witz? Kannst du dich nicht erinnern, ich habe ganz viele Witze erzählt damals mit Andrew. Ich weiß. Die konnten wir alle nicht verwenden. Nein, wirklich nicht. Ein Jugendschwein? Ich mache immer nur Wortwitze. Ich auch. Oh, Aber wir haben mal echte. Moin. Na, die sind alle echt zu viel zu denken.